Ich bin der Josef, ein Mann vom Bau. Ich bin Maria, seine Frau. Seht ihr das Kindchen, das da liegt? Das haben wir soeben gekriegt. Ein kräftiger Junge. Er hat schon geschrien. Wir nennen ihn Jesus. Wir lieben ihn. Wir haben kein Bettchen, kein Fell für das Kind. Es wird uns erfrieren im kalten Wind. Ach, Josef, spürst du's? Siehst du's nicht? Der Stall wird warm und voll von Licht und heilt von Jubelmelodein. Ich glaub, der Himmel kehrt bei uns ein. Schau dort, ein Engel. Schau da, ein Stern. Ich bringe euch Grüße von Gott, dem Herrn.